Ein Gespräch zwischen dem Leben und dem Tod. Ein Text von Patrick Rieberg. Hallo, ich bin das Leben. Hallo, ich bin der Tod. Der Tod fragt, wie geht es dir? Mir geht es gut, ich lebe noch. Ich freue mich täglich über die Sonne, die wegen mir scheint, der Erde, die sich dreht, über die vielen Menschen, die leben und über die vielen Babys, die täglich neu zur Welt kommen. Der Tod sagt, ich hoffe, Sie haben noch ein schönes Leben, bis ich Sie holen muss. Das Leben sagt, das hoffe ich auch. Weißt du, das Leben ist so lebenswert. Der Urknall war die genialste Idee, die ich je erfand. Der Tod fragt, du hast den Urknall erfunden? Du bist für alles, also wenn man nur von einem Universum ausgeht, wirklich für alles, was Raum und Zeit mit sich brachte, verantwortlich? Das Leben sagt, ja, das bin ich. Der Tod fragt, ich dachte, es wäre Gott, der Anfang von allem war. Das Leben entgegnet, wir nennen uns vielleicht manchmal unterschiedlich, aber im Grunde ist, sobald etwas ist, Leben. Der Tod fragt, also diese Definition kenne ich so nicht. Leben entstand doch erst, also man geht davon aus, als Sonne und Wasser sich quasi küssten und daraus etwas entstand. Das Leben erwidert, also ich glaube daran, dass seitdem ich sein wollte, es etwas gab, quasi nach dem Spruch, es wurde Licht und nun, man staune, ich wollte es und somit bin ich nun hier, seit einer gefühlten Ewigkeit. Der Tod sagt, und dann kam ich. Das Leben sagt, ja, manchmal denke ich leider, doch du warst wie mein erstes Kind, unumgänglich. Als meine Existenz und alles, was daraus entstand, mir zwar so gefiel, merkte ich aber auch, es geht nicht ohne dich. Alles muss auch mal enden, damit es auch wieder etwas Neues geben kann. All die Vielfalt, alles, was es gab, gibt und geben wird. Ach, das Leben ist so großartig. Also eigentlich ich bin großartig. Aber ich teile ja so gerne, weil es so viele Existenzen gibt. Aber dies sei immer ein bisschen mir zu verdanken. Der Tod sagt, und was ist mit mir? Mir ist nie etwas zu verdanken. Er führt murmelnd ein Selbstgespräch. Mir ist nie etwas zu verdanken. Die Leute hassen mich. Entweder nehme ich ihnen jemand in ihrem Umfeld, wenn nicht gar das eigene Leben ihrer selbst, ihrer geliebten Katze, ihrer Schildkröte oder sonst irgendetwas, was sterben kann, beziehungsweise am Vergehen ist. Ich bin immer schuld an allem. Die Menschen weinen und schreien und hassen mich. Ich sei taktlos und käme immer zur falschen Zeit. Das Leben hat doch zugehört und meint mit sanfter Stimme, ich weiß, du hast einen undankbaren Job, aber so ist es nun einmal. Der Tod meinte, komm, lassen wir es gut sein. Diese Geschichte findet meist kein Happy End. Aber er betonte noch, genieße die Sekunden, liebes Leben. Ich stehe immer in deinem Schatten. Du bist wunderschön. Fast schon zu blendend hübsch bist du für mich. Ich wünsche dir einen schönen Tag und noch viele gute Zeiten, meinte der Tod. Das Leben wusste ehrlich nicht, was es sagen soll, wie so oft in diesen Momenten. Es grinste freundlich, drehte sich um und marschierte weiter stolz in ihre selbst erschaffene Ewigkeit.